Schon mal schmatzen? Nein, aber vielleicht hören es unsere Zuschauer. Ah, bist du am Grüezi miteinander. Das ist der Eddie und er ist am Essen. Ah, sorry. Ich kann sonst den Stream noch umbenennen. Eddie am Essen. Ich stell's auf Zeit. Big Book. Ich tu schnell das Mikro ein bisschen auf die Seite. Easy. So ins Sargeta-Ding rein. Kannst du ein bisschen drum rumschmieren. We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Wo ist denn deine Drohne, Eddie? 10 seconds. Hinter dir. Ich weiss wieder nicht, wie ich da 5 raufkomme. seconds to So. insertion. Ja. Ah, okay. Valkyrie, Valkyrie. The defuser Dumme has been Sau. recovered. Proceed Dumme to bomb Sau, ne? location and defuse it. Dreckige Schiff. Diese dreckige Schiff. Sind wir noch dort? Drone activated. Mal schauen, ob sie noch da ist. Oh, da ist ein Ela, Mann. Im Server. Server. Ist sie rauf, Mann? Kannst du Haben wir dem anderen Haus? I'm dry. Oh, fuck, von hinten. Slowly. Oh, Ich glaube, der Montani bräuchte Unterstützung. Ich auch. Okay. Von oben hat es bei mir geschossen, ich bin in der Halle. Ja, der fucking Evakuierung. Versucht zu scannen. Ah, wo unten ist einer. Die Ela ist unten durchgesagt, Richtung Lift. Vor dem Mont, ja, dort ist genau. Nice. Und die Ela ist aber auch noch nicht. Vielleicht ist sie auf Objective gegangen. Gespottet. Ist unten, hundertprozentig. OpFor last op standing. Oh, nice, Alter. OpFor neutralized. Mission successful. Very nice. Ich glaube, ich muss auch Argeta essen. Hörst du mich reden? Ja, ganz leise im Hintergrund. Ja, das Mikrofon habe ich noch ein bisschen hinten. Ich bin da noch ein bisschen Argeta am Rumschmieren. Das wäre dann George. Der Schörschel. Protect the bombs. Found a bomb. Bist du die Ela? Nein. OpFor has located a bomb. Plan Ich your bin der defenses Mutter. accordingly. 10 Der seconds Mutter. left. Machen. Ja, mit dem Video. 5 seconds left. OpFor has located a bomb. Be ready for hostile action. Oh, Twitch dran. Ja. Weiss nicht, hab nicht gehört. Ah, die hat da einen Störer von mir kaputt gemacht. Ah, da ist sie. Also. Activating jammer. Jammer ready to activate. Okay, aber ich höre es auch. Oh fuck. Weg, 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 weg. Wo? Was? Er ist aber, er hat gerade Fuse, Fuse, Fuse. Er hat es montiert, aber er hat noch nicht gezündet. Aber er ist da, warte, er ist da. Er ist da. Kann ich nicht von da? Ja, also, wenn man es Ja, markiert, ich kann, ich kann. Bleib da. No, nice, danke, Mann. Geile Siech. Der wird sicher denken, what the fuck, was für ein Cheater, ey. Zuerst habe ich wollen, dann denkt, oh, ich schenke dir den. Gell, wenn ich sonst die ganze Zeit störe. Ja, wenn ich schon EMS oder so. Jetzt kann er das Ding nicht zünden. Kann er seiner Mutter fusen. Oh shit! Da! Anderer gekillt. Oh, das hat mir den Arsch gerettet, verdammt. Okay. Irgendwie vom Osten habe ich etwas gehört. Osten. Aber Der, wo der Jäger etwa. Also. Ja. Giving them a shot. Deploying heartbeat sensor. Ich glaube, die sind ein bisschen verwirrt. Ne? Nach oben, hä? That floor's done. Du eine Twitch-Drohne kack. Door boarded! Reloading! Ja, jetzt kommt er vom Osten. Ela schießt auf ihn. Reload! Wo ist das so? Ja, komm. Mal schauen. Also er ist oben. Oben. 15 seconds. Time expires in 10 seconds. OpFor, last operator standing. Tja. Time limit expired. Oh, er hat hure Glück gehabt. Musst mal schauen, es ist C4, aber man sieht es gar nicht. Ich höre es nur. your drone to locate a bomb. Was ist? Ich versuch's wieder, dann weißt du. Geht auch Drone nicht has so gut located a da. bomb. 10 seconds to go. 5 seconds before insertion. The defuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the defuser. Okay, der Hall ist einer. The defuser has been secured. In der Halle. Ja, jetzt nicht mehr. Er war bei der Lift gewesen und hinten verschwunden. Bei der Lift? Ja. Okay. Na gut, gehen wir alle durch die Garage. Easy, Mann. Der andere Blitz. Ah, es hat sich einer wollen anschleichen. Nice. Aber ich hure Glück gehabt, ich wollte die Drohne gehen, dann gehört. Okay. Ja, okay. Das war noch die Drohne gewesen, dann ist einer tot. Tango located. Basement. Bomb has been located. Ist er bei der Bombe? Jetzt ist er bei der Bombe, Valkyrie ist bei der Bombe. B. Und der andere ist da quasi rechts um eine Ecke zu der Bombe. Scheiße. Caveira ist irgendwo am Umroamen sich. Die war vorhin rechts um eine Ecke gewesen. Ja, der Blitz soll auf die Seite noch. The defuser is Ah, no sie hat longer in mich verletzt. possession. Got you covered, man. Don't worry. Oh no, thanks. Ah, sorry. Caveira auf The der anderen Seite. defuser is now secured. Ist einer auf Objective? OpFor last operator standing. OpFor eliminated. Easy. Ja, scheint mir auch nicht gescheit. Ich mache ihnen noch verrückt. Ums Bäckeli? Nein. Nein. So, liebe Zuschauer, jetzt bin ich wieder da. Liebe Zuschauer, der ist jetzt gerade ein bisschen lauter geworden. Das lauter, als er nicht mehr am Essen ist. Ich habe jetzt gerade irgendwie ein halbes Kilo hinter erklärt. So. Boah. Einfach ein Stück Zopf und danach das ganze hure Dösli Ding drauf. Ich nehme gerade zwei, drei Dösli. Nein, es reicht nicht. Pro Scheibe. Pro Scheibe. Der Kepler. Oh, Banana Gorilla und Beware Gorilla. Ui, und Pink Gorilla. Pink Gorilla. That kitty girl. Oh. You need to protect the hostage. Secure the room. Oh, I habe bananas. I have a bananas. What the fuck, ja. Ja. Ich bin nicht besoffen. Ich bin ein bisschen müde. Könnte an dem liegen. Aber ich habe meinen Kaffee. Und alles wird besser. Wir können theoretisch hier in der Junker positionieren. Da. Genau da. Oh, das wäre heftig. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Granadas können sie nicht brauchen. Hostage was not located. Was tust du denn hier? Gorilla Eat. Hätte er wollen schreiben sicher. Oder Hate. Oder Eight. Ich höre sie aber. Nein. Nein. Ich höre sie aber hure nicht. Sicher oben da. Oh, jetzt geht's schon los. Okay. Oh oh. Komm, komm! Ja, der hat da überall seine Kapkan-Fallen. Ui. Wo siehst du da den Gegner? Ja, da draussen. Oh, wahrscheinlich noch der Zauhund. Ja, einer ist gerade da. Aber jetzt ist er oben beim Dach. Es geht er, es geht er. Es geht er rüber zu den anderen. Ah. Okay. Ja, den musst du Oh, aufpassen. ich habe den anderen, wo du... Oh, nice, Alter. Ja. Geiler Sieg noch. So, der letzte ist... Nice. 4 eliminated. Mission successful. What? Ja, den gar nicht gesehen. Ja, der ohne Witz. Ja, mir hat recht die Leiche nie geschossen. Mhm. Ich hoffe, das war ein Bug und nicht irgendwie... Wahrscheinlich ist bei ihm das Gleiche wieder jemand anders gelegen. Das gibt es aber häufig. Finde ich immer noch so verdammt doof. Oder so Holzstückchen, die dir die Sicht versperren und der andere hat es nicht. Das ist verdammt mühsam. Das ist mir mal passiert, ja. Ich fast den PC kaputt gemacht. Auch ganz oben, hä? Okay. Sie haben Störer. Seconds to go. Ah. 5 seconds to insertion. Caveira geht runter. Okay, Caveira ist tot. Is a go. Find and secure the hostage. Located enemy, third floor. Hostage found. Er ist da innen. Oh, schnell mit der Drohne rein. Hä? Da bist du schon unterwegs mit Nein, der Drohne? noch nicht. Ja, sie ist nicht zu finden. Da. Ja, sie ist da in der Garage. Schieß da, schieß da, schieß da! Oh shit, ich da oben. Ah, was mache Ah, ich da? schon gut, schon gut. Sorry, sorry. Ich habe irgendwie gerade die Knöpfe verwechselt. Ich bin genau der gewesen. Ja, ich glaube, du hättest sie gerade gekillt. Kannst du dort schauen? Ich schaue da unten. Geh mal runter mit der Drohne. Drone activated. Ah, das ist aber eine Tommy Caveira, glaube ich. Die versteckt sich. I'm reloading! Sie muss da unten sein, und ich sehe sie nicht. Wollt sie sich nicht rundherum schleichen? Da? Ja, vielleicht. Mal etwas. Geh mal. Ah, bist du? Okay, jetzt sind nur noch ich und du da. Was machen wir? Kein Problem. Ein bisschen pressieren, die Zeit zur ausgeht. Geh von außen rum, komm raus. Sicherer. Ich höre sie an. Ja. Oh fuck, jetzt habe ich Glück gehabt. Shit. Ich bin drin. Okay, einer ist da in dem Räumli. Nice. Oh, der ist immer noch in diesem Räumchen. Ich glaube, ist er runter. Oh. 30 Sekunden. Oh fuck. OpFor last operator standing. 15 seconds. 10 seconds. Nice, Mann. OpFor. Oh, Nice, ich hoffe, Mann. er ist Good blind job. gewesen. Good job. Thank you. Thank you. Aber er ist blind gewesen. Nice, bro. Oi, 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 jetzt hast du mir gerade ein bisschen durchgegeben. Ja, ich lerne auch vom Macy J, von der Tanzen. You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Gerade hier. Gerade hier. Twitch da hat gerade meine Stör kaputt OpFor gemacht, drone hab ich has noch nicht located geglaubt. hostage. Prepare for assault. Ehrlich? Mhm. Twitch, es sind da überall Drohnen. Ey. Wo könnten wir noch verstärken? Keine Ahnung. Hast du noch einen Verstärker? Ja, Verstärkte Wand. Und bei mir da. Down to 5 Seconds. Ah, dort, ja. OpFor has 20 on the hostage. Das ist mir fast wichtiger als der da. Wichtiger als Gold. Wichtiger als Gold. Wall reinforced! Jetzt hol ich da noch schnell den Störer. Aber fuck. Ja, die kommen gerade von da. Du könntest theoretisch. Er ist eigentlich oben. Like a jammer. Scheiße. Jetzt haben sie aufgeschossen. Nein, scheiß Twitch-Drohne. Heartbeat sensor deployed. Sind sie noch nicht drin? Sind Nein, sie nein. aussen dran am Fenster? Ja. Scheiße. Deploying sensor. Weißt du was, ich schiesse das C4, ist mir scheißegal. Oh, er hat's abgeschossen, der Wichser. Das geht gehört. So ein Hund. Wow, der ist reingerusht! Wie schnell ist der, Mann? Na, scheiße. Twitch, Händler in der Garage. Dog, please. Ich weiss es im Fall nicht. Ich hab das Gefühl nicht, nein. Dog, please. Oh, sorry. Wow, hoho. Okay. Er hat voll verschossen, ich find das so geil. Oh, nice. Nice. Oh, Oh, Op 4, gut. last operator standing. Der letzte. Another one, please, Doc. Thank you very much. What a great dog. One friendly remaining. Oh mein Gott, hoffentlich stirbt er nicht. Wow, nice. Friendlies Good victorious. job. Good, good. Hostiles eliminated. Very nice, good job. Thanks very much, dog. Thank you. Dog. Ja, nicht schlecht, die Runde. Schreibt mir no problem. Geiler Dog. Er hat hohen Stress gehabt. Er kämpft ums Überleben und der andere stresst die ganze Zeit. Kannst du mich schnell So, heilen? kann ich noch eins haben? Geil. Immer wenn ich an die Map denke, kommt sie. Verdammt. Ist das gerade, was ich denke? Ohne Scheiß. Ja, ich denke so, sie ist jetzt schon lange nicht mehr gekommen. Oder kommt sie noch? Das haben wir den Gorillas gezeigt, hä? Ja, wunderschön. Hat es nicht mehr Ho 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 geschrieben. Und Schorsch. Wo bist du? Le Schorsch. Le Schorsche. Locate the biohazard container. Ich höre sie gerade bei mir. Tja. Ah, ist oben. Krass. Noch in dem Räumli. Nein, nein, nein. Nicely done. The biohazard container has been located. 10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. Biohazard container located. Proceed to its location. Der Vigo. Und fucking Caveira hat's auch noch. Jetzt hat ich fast eine Granate geschossen. Drone is ready. Ja. Also in dem Raum ist einer. Ja. Ich habe auch einen random Verstärkung gemacht. Das verwirrt. Und jetzt nicht mehr. Ein Giftjob ist ein. Ich habe ein bisschen Angst vor der Caveira. Okay. Wow. Bin ich angeschossen worden. Gut. Das hat mir irgendjemand den Arsch gerettet. Easy. Also ich tue den letzten noch markieren. Okay. Tu Aber das. Er ist nicht. Doch. Er ist nicht da. Ist der Secure. Da ist er. Ding. Hat er die wollen verarschen? Oh. Ich habe ihn ein bisschen verarscht. Nicht sie, er. Ah, stimmt. Das Caveira. Das Caveira. Ass. Ich sage jetzt auch Ass. Ich habe Ass verarscht. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Ich hasse den Ort, ey. Du kannst nicht alles verstärken. Ich gehe gerade alle da hin, verstärken. Ganz geil. Deploying jammer. Fuck, ich weiß nicht, was aufgeht. Das ist wieder mein Hauptproblem. 10 seconds remaining. 5 seconds and counting. Ah ja. Ah ja. Drohne, Drohne. Biohazard container location unknown. Nein! Secure. Ja, die kommen eh nicht gerade zu dir. Das wäre mir aber lieber. Floor reinforcement complete. Okay, ich höre sie bei dir. Bei mir? Ah, warte, ich muss das Telefon abnehmen. Hallo? Hallo? Oh, die sind schon da drin. Auf Objective? Ja. Okay. Nordwesten, hä? Scanning. Ja, einer ist da. Jammer activated. Activate jammer. Ja, der Sieg, ey. Da Kabi. Deploying sensor. Er ist aber nicht mehr da. Doch, der ist noch da. Ah, ich bin gespottet, fuck. Oh shit, das ist off. Oh, das habe ich gar nicht gesehen. Heartbeat sensor deployed. Und tschüss. Ich bin gespottet. Wo ist die fucking Drohne? Ah, dort. Du hast nicht bemerkt, dass ich C4 Kill geschafft habe, sorry. Voll nicht im Fall. Biohazard container. Auf Markierung ist ein Dings, Montagne. Ich schaue da rechts, beim anderen Eingang. Hallo. OpFor is securing the container. Von wo? Prevent further access to the biohazard container. Shit, vom rechten Eingang. Friendly, last operator standing. Termite. Ja, dort. Der Wichser hat das alle Were gekillt. eliminated. Mission failure. Okay. Ist ein bisschen auffällig gewesen, oder ist das für ihn normal? Ich hab jetzt nichts gemerkt. Dass er genau in deine Richtung gezielt hat. Hat er genau. Gut, ich bin ein paar Mal markiert worden. Ah, stimmt, ja. Ja, gut. Der Kickstarter geht noch durch. Mann. Die ganze Zeit ist er, weil er schreit. Er schreit. Ja, ohne Scheiß. Er ist jetzt vorhin auf den Stuhl aufgestanden. Und nachher hat er irgendwie mit den Händen rumgeschwungen. Und jetzt. Ist er am jetzt redet er mit Durchdrehen? dem Chat. Ja, voll am Durchdrehen. Irgendwie ist er hässig. Aber ja. Find the biohazard container location. Nein. Ich sehe, wer mir markiert hat. Fucking Dog. Tja, Tja. 10 seconds. 5 seconds to insertion. Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Drone is a go. Wissen wir tatsächlich nicht, wo er ist, ey. Drone spinning up. You have found the biohazard container. Proceed to its location. Hey, hau ab. Frostfallen. Okay. Aufpassen. Hä? Nein, wird jetzt einer interrogated. Ja. Oh. Oh shit! Ah, hinten. Ja, aber ey, wo. Ah, wo ist der Rest? Mein Gott, ey. Gerade unter dir ist einer. Irgendwo. Vorher hat er mich gekillt. Du hast beide gekillt. Ja, dort ist er. Der Fixer tüpft. Hure gut, ey. Ja, schau, wo er schaut, hey. Nein, Gott. Er schaut so, ist jetzt der Nächste. Der ist so etwas von tot. Der sieht es wahrscheinlich nicht mal kommen. Ja. Okay, ja. Oh, wenigstens hat er gute Kopfhörer. Das ist sicher einer vom Pentagon. We have been eliminated. Sicher der Serenity. Aber der ist auch schlecht. Weiss nicht, bei mir hat er gar nicht getüpft. Das spricht. Der Marsh. Ich meine Marshall. Ja, aktuell bin ich schlecht. Wieso? Ja, ich schau mal. Schau mal. Nur ein Kill. Ja, das ist, weil wir streamen, das ist das Problem. Sorry, ist noch gut gelaufen. Soll ich abstellen? Nein, nein. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Vier. 10 seconds. Fortify the wall! 5 seconds to insertion. Jammer ready to activate. Op 4 hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault. Also, die kommen sicher nicht von außen. He? Boarding the window! Die kommen. Jammer ready. Okay, es kommt einer doch vom Fenster. Deploying heartbeat sensor. Ja, ja. Schau hier, schau. Twitch-Drone habe ich gesehen. Ja, da ist sogar Twitch-Drone gesehen. Hane! Nice. Er hat mich aber auch verdammt getroffen, der Wichser. Scanning. Ich kann das. Oh. Das Schild. This will be fun. Deploying sensor. Reloading. Wo ist das Schild? Irgendwann da habe ich es gehört. Hast du das gelesen vorhin? Check your wife. Ja, weil ich einen verdammt geil gekillt. Mhm. Also, warte, ich geschrieben, check your wife? Ja. Okay. Hey, wird's. Nicht. Ich will es nicht riskieren. Du wirst gerade pieken. Weißt du was? Ich gehe jetzt sie umlaufen. Vielleicht will da jetzt der andere auch umlaufen. Ich habe ich zugemacht. Warte. Ah, das ist gut, ist gut. Lass, lassen wir es so. Dann würden wir es ja hören. Ich habe noch ein C4 für ihn. Komm. Ah, dort ist er. Ja, und ich glaube, der andere könnte ihn von hinten killen, da, der Hure Wigu. Ja, hat er. Über eine Einschusswaffe. Geil. Check your wife, der Wichser. Ich mal die Frau fragen, ob sie noch, ob es ihr gut geht. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Okay. Mal schauen, was er will. Jammer ready to activate. Reinforce the wall! I'm dry! Op 4 located the biohazard container. 10 seconds remaining. Jammer ready. 5 seconds and counting. Op 4 has located the biohazard container. Ist der durchgekommen mit der Drohne, Mann? Ohne Scheiß, vorhin ist eine Drohne neben dem Jammer vorbeigefahren und sie ist durchgekommen. Oh, schon beim Lift, hä? Ich glaube, ein Schild, hä? Ah nein, die sind nicht beim Lift. Doch? Fuck, man, wo sind sie? Immer noch oben. Oben? Ja, oben. Aber nein, schiess doch kein Ding. Nein, nein, da habe ich schon können durchsetzen. Das ist mir endlich auch recht. Ein bisschen Angst, von hinten könnte es kommen. Ja, das stimmt, ja. Sie sind nicht da unten, hä? Nein, nein. Mensch, ich kann grad zumachen schnell, oder? Ja, nein, ich mache nicht. Die Drohne ist jetzt gerade rein. Vorhin ist gerade eine Drohne reingefahren. Surveying for hostiles. Ja, einer ist immer noch oben beim Lift. Und Okay. wartet. Hat mir das gesehen? Ja, mach's nicht. Surveying for hostiles. Er Vielleicht ist immer noch ein dort oben. Vielleicht könnten wir ihn. Ah, nein, er bewegt sich schon ein bisschen. Okay. Die Drohne hat mich gesehen. Deploying heartbeat sensor. Ja, das ist... Nice! Ah, scheiße. Nice Kamera. Ah, der ist nicht mehr dort oben, aber ist gut, ist zugemacht. Gut, gut, gut. Gefällt mir. Sehr gut, sehr gut. Nur noch zwei, nein, noch drei. Ah, nicht riskieren, Jungs. Ja, schauen. Er plantet Oh, da ist. Nein, das ist Termite. Ja. Jetzt hat er bei mir geschossen. Ja, wahrscheinlich ablenken. Tatsächlich. Leck Schon mir. Op 4, last operator standing. Nein, er hat mich gekillt, Mann. Op 4 eliminated. Er hat mich verletzt genommen. Oh mein Gott. Easy. Musst jetzt schauen. Vielleicht siehst du es von da. Oh shit, nice. Just roh. Also heisst der andere da, stress ihn ein bisschen. Watch out, guys. Okay. George? Und der schaut nur zu. Ich glaube, der will nicht mehr siegen. Stimmt, du bist schon am Streamen, verdammt. Wieso schau ich dem Kickstar zu? Ey? Da. Das ist ein richtiger Stream, ey. Richtiger Stream. George kritisiert meinen Stream immer. Wieso? Was ist das? Werbung? Ja, Werbung, aber ich habe doch mich auf Mute gestellt, aber nur auf dem Dings, im Player. Mach ich's ganz. Ja, wenn du halt von Swarovski gezahlt wirst, Ja. musst du ein bisschen Werbung ausstrahlen. Er kritisiert den Stream. Why? Natürlich, natürlich. Ist immer eifersüchtig, dass er keinen so einen guten Stream hat wie ich. Mhm. Freue mich schon auf deine GIFs. Oh, was habe ich da? Oh, Free Weekend, ja. George Gago entered your channel senior talk on the server. Wenn, wann? Stream nicht. Ist nur eifersüchtig schon. Gib dir konstruktive Tipps, wie du es besser machen. Ja, wenigstens habe ich dich reinlocken. Ich wäre eh Ja. grad, ich bin gerade heimgekommen, muss zuerst noch ein bisschen etwas essen und so. Easy, Mann. Und jetzt muss ich noch ein paar TikTok-Mail schreiben. Die sind ja eh gerade immer dabei. Ja, ja. Easy, easy. Jammer ready. Immerhin musst du keine Bewerbungen mehr schreiben, das ist doch schön. Das stimmt, das ist schon mal etwas. 10 seconds. Fucking Twitch! Fucking Twitch, wo ist der fucking Twitch? Sie ist kaputt. Aber sie hat mich getroffen. Protect the biohazard container at all costs. Oh, ja, verstehe. Activating jammer. Deploying jammer. Ich höre das fucking Schild. Swapping mags! Wo ist das Schild? Bei dieser Tür dort unten. Mal schauen. Gerade unten dran. Ah, ist drin, ist drin, ist drin. Warte, ich verarsche nicht schnell. Ja, er ist tot. One OpFor remaining. Sensor activated. Der letzte ist beim Fenster. He? Heartbeat sensor deployed. Hat er mir angerufen? Sagst du mir einen Gruß? Mein Soundboard sonst mal brauchen. Oh shit, ich hab ihn gehört, Da bin ich gsi, der runtergegumpelt ist. Friendly's victorious. Hostiles Es ist eliminated. spät. Oi, Oh. oi, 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 oi. Jetzt hätte ich fast ein Ace gemacht, aber Troy, du hast mir 2 Kills geklaut und der andere hat mir noch einen geklaut. What? Geklaut? Nein. Find the biohazard container location. Hab sie gehört? Geisha, oder wo? Ja, Geisha oder T Well oder done. so. Biohazard container In location. dieser Region. T. Okay. Oh Gott, der mit der Drohne. Seconds before insertion. 5 Wo seconds. bist denn du mit der Drohne? Ja, ich wollte sie nachher wieder auflesen. Proceed to the Aber ich bin biohazard komplett container am and falschen secure it. Ort. Ja, gut. Hallo, hallo. Da. Drones ready. Haben Sie einen Puls? Nein. Legion fallen. What? Okay. Das ist ein. Sagt man dem? Granatenkill. Ja, kann man so sagen. Oh, ist der einer gesehen? Das war einer von uns gewesen. I'm calling a meeting. Drone activated. Wow! Oh mein Gott. Drone spinning up. So. Klein dröhnen. Gut, gut. Aha. Ich bin verletzt. Ich bin tot. Der Stege ist. Oh mein Gott, schade. Down to one friendly. Spät. Bist du der Blitz gewesen? Nein. Ich bin der gewesen, der gestorben ist. Okay. Oh mein All Gott. friendlies have been eliminated. Scheiße, scheiße. Ja, siehst du, jetzt klaue ich dir einmal mal die Kills nicht weg. Ja? Und dann geht gar nichts mehr. Der Schorsch ist schon mal online gekommen. He? Er weiss, dass wir schon gleich verlieren. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Activate jammer. Jammer ready to activate. Barbed wire is up. Initiate jammer. Jammer ready. Op 4 drone has found the biohazard container. Ja, der Twitch-Drohne nicht reinkommen. It'll sting a lot. 5 seconds left. Deploying yes. Op 4 drone has located the biohazard container. Okay. Was macht der hure Leichen? Jammer activated. Sensor activated. Oh oh. Von wo? Jammer deployed. Ja, nein, das war schon unser, sorry. Was hat der genau gemacht? Toxins in position. Scanning. Und da vorne ist niemand. Shit. Das What? Bist du am Leben hinter mir? Nein, ich bin nicht tot. Und bei dir am Zuhören. Oh! What the fuck? Das hat es gerade gelernt. Da ist eine Wand unten. Ja, ich hoffe, er macht sie nicht auf. Aber hinter mir kommen sie auch. Nein! Jetzt kommt einer nie dort. Auf Markierung. Ist jetzt an der Drohne, ist jetzt an der Drohne. Jetzt nicht mehr, jetzt nicht mehr, jetzt nicht mehr. Wow! Scheiß Telefon! Alles hat mich verwirrt, ey. Ah. Hinter euch, oh mein Gott! One friendly operator remaining. Oh. Ich glaube, einer ist rechts, zwei sind. Ja, schade. Ja. Mission failure. What the fuck? What a aim. What a aim. Scheiße. Find the biohazard container location. Schorsch ist bereit, oder? Mhm. Komm, ich Schorsch, verliere Schorsch. schnell. Wartet nur, bis wir verlieren. Nicely done. The biohazard container has been located. Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Kommen wir noch ein bisschen Punkte. Proceed to the biohazard container and secure it. Oh, okay. Hostile activity. Resume securing the container. Oh, jetzt sind wir schon wieder. Secure the biohazard container. Jetzt aber, hä? Time to move forward. Cease securing the container. Drone spinning up. Caveira. Unten ist auch noch da. Oh, fuck. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is Der macht noch OpFor last stop das Ace, Mann. Er hat das Ace geschafft, ey. Sorry, Schorsch. Geht Nein, noch nein, schnell eine das Ace. Runde. Nur weil einer ein Ace gemacht hat. Easy. Ja, wirklich gute Arbeit. Ein Blitz ist schon verdammt stark eigentlich. Wenn der kann spielen. Wollt's nicht lernen, Edi. Das mal versucht und. Du hast schon Hast schon den, ein paar Mal versucht. du hast schon den Puls gemeistert. Blitz kannst du sicher auch. Du hast das Talent für Shitheads. Okay. Sehr gut. Den Leischen könntest du eigentlich auch spielen, das ist so ein Shithead mit seinem Scheiß zu anstochen. Also während der Schorsch am Warten ist, könnte eigentlich der Schorsch noch schnell das neueste Video von Rainbow Six Siege anschauen. Von Operation Outbreak. Was ist das? Wo sehe ich das? Es ist, glaube ich, Secure ich the schicke nochmal den room. Link. We need to protect the biohazard container. Message received. Jammer ready to activate. Jetzt siehst du den Tachanka. Wo gegen Zombies spielen? OpFor located the biohazard container. Deploying jammer. Swapping mag. Deploying jammer. Wenn wir da zwischen noch aufmachen, bin ich nicht sicher. Laying out the welcome mat. 10 seconds. Einfach eher dafür, dass wir aber zumachen. Barbed wire going up. 5 seconds to insertion. Ja, wo ist der Dropper überhaupt? Protect the biohazard container at all costs. Ich weiß gar nicht, wo der fucking Dropper ist. All reinforcements are deployed! Setting up. Laying out the welcome mat. Surveying. Jammer initiated. Heartbeat sensor activated. Please. Was, please, was? Oh. Das ist jetzt speziell. Einfach das erste Mal ohne Sonnenbrille gesehen. Mhm. Ja, Schorsch, genau. Oder was hast du damit sagen? Das ist echt der neueste Trend zum. Nitro deployed. Nitro. Wieso macht diesen hohen Aufwand das Ding? Ja, die machen den Aufwand, die berechnen den Aufwand nicht anhand von dem, wie fest du das Game magst. Nicht. Das ist ja nur irgendwie, wie viele Missionen sind denn das? Das ist sogar nur zeitlich beschränkt. Also sie wollen nur eine Hintergrundstory geben. Oh nein! Ich hab grad geladen. Von oben und Sophia. Ich bin eh am Arsch. Ich bin eh am Arsch. Throwing Herkude. Nice. Biohazard container securing pod. Take out the hostiles. One op 4 remaining. Der letzte ist draussen. Okay. Was ist er jetzt denn? Keine Ahnung, was abgeht. Ich schaue schnell die Kamera, nur eine läuft. So. Ich sehe einen fucking Laserpointer, woher kommt der? Der ist vom Gegner. Ja, er ist auf, bei der, nein, jetzt ist er wieder zurück, der andere hat ihn markiert, er ist bei der Stege gewesen. Er ist wieder zurück, aber... Rauf? Ja, aber ich würde ihn sehen, wenn er von da würde kommen. Der Dropper ist schon in da. Welche Stegen überhaupt? Richtung Osten, ja. Aber er war markiert gewesen vorhin. Jammer activate. Ich sehe immer einen fucking Laserpointer. Der Wahnsinn. Ist es deiner vielleicht? Ich habe keinen Laserpointer. Also er ist beim Legion, ne? Der Legion ist am Kämpfen. Okay, das ist der Legion am Arsch. Okay. Nein, doch nicht. Easy, easy gut. Nice, nice. Arme Sophia. Jetzt haben wir doch gewonnen. Mm. Du bist MVP. Wie hast du dir da verdient? Schau mal den Grind an. Das musst du schön anschauen. Ja, warte, ich mache einen Screenshot, das ist gut. So. Gibt's endlich die Chaos noch? Ja, ab und zu sind sie noch online. Easy, man. Das hast du gesehen, Ethereum, ne? Über 830. Mhm, ja. Mhm. Wieder am Steigen zum Glück. Mhm. Da habe ich schon 150 Stutz vorwärts gemacht. Das ist super. Und sonst eigentlich? Ja, ich habe noch ein bisschen gekauft. Aha. Als es so tief war. Ja, das macht Sinn, ja. Und ein bisschen Ripple habe ich noch gekauft. 160 Ripple. Rippe? Rippli. Barracks. Litecoin ist auch am Steigen, hä? Ui. Oh, ich habe da so eine Vermutung, hä? Haben wir die Vermutung auch? Aha. Nein, bin casual nicht. Ja, stimmt. Das ist im Fall nicht casual. Das ist ranked. Was? Ja, das können die Orte auswählen, oder? Stimmt! Ui. Das Und du sagst einfach nicht. Ja. Das ist voll nicht gerade. Haben das nicht Und ich gemerkt? bin voll eingewärmt und so, hä? Ja, du bist immer eingewärmt schon. Ja. Jetzt gehen wir einfach raus. Du bist eigentlich schon jetzt MVP. Ja, vor allem im Raum. Ja, das ist ein unten, Mann. Ah nein. Küche. Guckeli. The biohazard container has been located. Was sollen wir damit machen, oder? Nein, ich Doppelmann. Ich Idiot. 10 seconds to insertion. Und das im Ranked. Insertion in 5 seconds. Ja, aber wir haben auch einen Clan mit uns. Biohazard container located. Proceed to its location. Ja, ich bin so blöd. Jetzt gebe ich es auf. Ich gebe es auf. Ich wollte die Drohne positionieren und bin zweimal runtergefallen. Jetzt bin ich ja wieder runtergefallen. Aber einer ist oben. Gut. Kamera ist im Fireplace-Ding. Ja, markiert. Da. So, ich probiere es jetzt das letzte Mal, liebe Zuschauer. Ah, stimmt, dir schauen sie ja noch zu. Ach, sie hat mich nicht gesehen. Also Ela ist oben am irgendwann am Fenster. Scheiße. Also Ranked ist dann zeitmässig ja. Oh ja, stimmt, ja. Reloading! Cover me! Okay, jetzt müssen wir anfangen. Achtung, Frostfallen. Oh, Caveira, Mann! Alter. Oh, ich bin jetzt uhuere verschrocken. Ah! Scheiße, Mann! Sind wir schlecht? Oh mein Gott. Ja, Caveira verletzt gehabt. Mhm. Immerhin einen Kill. Mhm. Ja, jetzt wollen sie noch ein bisschen draussen behalten für die letzten 20 Sekunden. Nein, nicht jetzt, oh mein Gott. All friendlies have been eliminated. Na gut. Ja, das ist sicher gut. Aber wir sind besser. Natürlich. Oh, Scheiße. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Aber wir sind nicht dumm. Ist auch geil. Und ich habe den Bandit genommen. Wo sind wir nicht oben? Ich weiß nicht. Was haben die gestimmt? Nichts. Eddie? Ja, no vote. Oh, shit. Hättest du etwas müssen sagen. Ich weiß gar nicht, was ich selber machen soll. 5 seconds to insertion. Op 4 hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault. Op 4 has found the biohazard container. Device set. Device positioned. Place device. Device placed. Deploying welcome mat. Sorry. Hast du Shotgun, oder? Mhm. Setting up. Ui. Jetzt haben sie das Fenster hinten gegenüber haben sie aufgemacht. Ja, Hane. Nice. Ist er nicht drin, der Wichser? Keine Ahnung, The fuck? Sensor activated. Wandtore, klar. Nein, nein. Der Wichser, Mann. Deploying sensor. Ich bin tot. Setting C4. Detonate. One friendly operator remaining. Mit 1 HP. Okay. Ah! Failed. All friendlies have been neutralized. Scheiße, sorry. Jetzt hat sicher geklopft, hä? Ja, nur leicht. Oh, Scheissdreck. Behindert gerutscht mit dem scheiß Stuhl, ey. Spectre Krähen, der ist einfach gut. Find the biohazard container location. Jetzt geht Eddie auf Twitch und geht den Channel auf. Nein, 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 nein. Ich schreibe mir jetzt noch etwas. Ja, super. Super geil. 10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion. Biohazard container located. Proceed to its location. Sie haben nicht verstärkt, oder? Wo? Ja, da spielen. Oh ja, die haben ja das Mira-Fenster, ne? Unten. Stimmt. Da kann man nichts machen, ne? Sie haben verstärkt, ja. Ja. Soll ich aufmachen? Kannst du mal versuchen? Ich weiß nicht, wahrscheinlich. Schon wieder. Hat schon wieder verstanden. Jemand rusht raus, jemand rusht raus. Okay, er ist wieder zurück. Besonders Strom. Ja, er hat es wieder weggenommen, aber sobald ich ansäcke, tut es wieder an wahrscheinlich. Ja, die sind gut. Diese Leute sind gut, ne? Mhm. Es ist offen unten. Die sind verdammt gut. Ja, das haben wir. Oh, da oben ist einer. Ist der Puls? Nein, eh noch. Was? Wow, fuck. Sekunden. What? Oh, die Ela ist so gut, Mann. Schon abartig. Ja, what the fuck? Das glaubst du nicht. 10 seconds. Kann nicht sein, dass die so gut ist. 5 seconds left. Ah! Krass. Ja? Was sind die für einen Raum? Das ist nicht, aber die spielen recht koordiniert und gut. Vor allem Ela ist verdammt stark dort. Die mich jetzt gekillt hat, das ist fast nicht zum Glauben. Es werden schon so Platin-Steine. Wir sehen es dann nächste Runde, ab der nächsten Runde. Wo geht's an? Library, oder? Gut, dann wähle ich auch Library. Ah, shit, ey. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Sind wir wieder da oben? Mein Gott, ey. Nein, ich auch nicht gerne da. You can stop worrying about grenades now. No time. 10 seconds. 5 seconds left. Biohazard container location unknown. Keep it secure. Das da nicht anmachen. Deploying the DS. ADS deployed. Nein, jetzt komme ich da nicht rein. Op 4 has spotted the biohazard container. Ich reiss ihm das weg. Ja, Oh, scheiß Twitch. Trifft Twitch nicht, ey. Der Die killt mich. Ich glaube, der cheatet im Fall. Sehr, sehr verdächtig. Da, treu. Du musst das jetzt. Also ich bin auch nicht allein. Ja, die Siechen da, die haben keine Ahnung. Nice. Last operator standing. Ah. Es ist nur noch der Cheater da. Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. One friendly operator remaining. Okay. Lass schauen. Ja, Maschine du. Mission failed. Sicher ist hure gut. Ich weiß nicht, ob das noch gut ist. Nein, ich Da hat es jetzt nicht bösartig ausgesehen, aber bei mir, also ich weiß nicht. Nicht, dass der gegen uns muss spielen, oder? Schnell schauen, was er ist. Ja, eben zwei Platin-Spieler. Ja, schläft's eigentlich. What the fuck? Sorry. Gehen wir wieder Casual spielen. Das Matchmaking. Jetzt bin ich selber runtergefallen. Siehst du, nochmal da habe ich wählen, jetzt gehen wir wieder Casual spielen. Geil, ich gehe mir jetzt Cola jetzt holen. Aber warte, ich tu schnell den Operator wählen. Das Cola zum in die Nase aufziehen, oder was? Hey, nein. Und der andere schreibt noch easy GG und der hat nichts gemacht, ey, mein Gott. Dumm sicher. Aber ich habe es lustig gefunden, dass niemand hat irgendwie darauf reagiert. So, Alter, ich komm, hab den Schlitten, Mann. Jetzt ist wirklich locker, he? Ja. Locker, ne? Jetzt können wir wieder ein bisschen Scheiß machen. Das gönnen wir wieder. You need to locate the biohazard container. Biohazard container has been located. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. Proceed to biohazard container location. Ui. Wo sind sie eigentlich? Das ist im Fall gar nicht richtig. Gemeinschaftssaal, Gedöns. Meeting Hall. What the fuck? Hilfe, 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 Hilfe. Einer ist im Turm. Da oben. Turm? Ja, und zwar nördlich Turm da. Bei mir. Kann ich schnell ausdröhnen. Ah, da bist du! Ja. Aber läuft er jetzt runter. Drone is ready. Dankeschön. Nochmal eine ganz oben an dir, links jetzt. Ah. Der Wichser. Wo ist der genau? Ui, C4, oh, das ist nicht schlecht. Das ist immer noch bei mir. Der hat mich verarschen mit der C4. Ah, shit. Ich meine Twitch-Drohne. Und der Wichser, ey. Jetzt habe ich hure Glück gehabt, dass er nicht getüpft hat. Ich glaube, er ist schon ein bisschen geflasht gewesen. Er ist auf dem Podest, aber. Auf dem Podest? Danke! Op 4 neutralized. Mission success. Sieht man noch, wie die Drohne willst du abschiessen. Oh nein! So ein Reflex. Eddie, nein! Du Verräter! Ping-Abuser und er hat wirklich einen höheren Ping. Ein bisschen, ja. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Setting trauma pack here. Initiating jammer. Was sind wir da? Jawohl. Loading new magazine. Tossing it. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Geil. Biohazard container location unknown. Keep it secure. Jammer ready to activate. Ist da schon etwas? Mhm. Ich weiß nicht, wer schiesst. Mal etwas gesehen, aber scharf. Schnell aufgeräumt. Ah! Jetzt aber schnell reingerusht. Oh, treu. Ja. Komm. Okay. Oh shit. Aber ich hatte. Sicher. Ich geh mal raus. Ja, da ist jemand. Oh, da kannst du Sophia sein. Reload! Lebst du treu? Ja, aber ich weiß nicht wo. Oh, sie ist im Räumchen nebendran. Fuck. Die hat mich gehört. Zu laut gewesen. Oh. Nein! They've ceased attempting to secure the container. Stop the hostiles from securing the container. Nochmal. Oh! Du hast schon angeladen gehabt. Eben und... Er hat die Waffe nicht gezogen, hat gesagt, du hast noch eine Pistole. Ja. Auch du hast zuerst die Waffen angeladen und dann hast du auf die Pistole gewechselt. Ja, der andere ist hinter dem... Lebt der noch? OpFor is securing the Jetzt ist er biohazard drin. container. Intervene Ja, links immediately. ist er. Prevent further access to the biohazard container. Oh. Nice. OpFor eliminated. Der ist hure gut. Successful. Ja, jetzt hat er aufgeräumt. Der ist Alles gut. Uiuiui, Selina Kitty. Die ist auch Platinspielerin. Tja. Sieht nicht mal schlecht aus, wenn sie es ist. Wie gestern den Schweizer, den wir getroffen haben. Das war geil gewesen. Super gewesen. Nachdem ich raus bin. Ja. Ja, ist der Schorsch nicht mehr dabei gewesen? Mhm. Oh ja, ich geschrieben so, habt den Schlitt und dann hat er irgendwann zurückgeschrieben. Ja, Locate the Mann. biohazard Ja, Mann. container. Ja, und dann ist das schon alles gewesen. Ja, das ist recht unspektakulär gewesen, muss ich sagen. Das ist der Ich habe ihn noch ein bisschen gekillt, ja, die hat ihn noch ein bisschen gekillt und dann haben wir uns noch verabschiedet. The biohazard container has been located. 10 seconds. Ich dachte, ich habe da einen Freund gefunden, also das Gerät. 5 seconds to insertion. Ich glaube, Proceed to Selina biohazard Kitty, die container streamt location. auch. Ja, das kann sein. Ist die bei uns im Team? Mhm. Zum Glück, ja. Jetzt habe ich gedacht, ich höre etwas. Wie ist das der Schorsch hinter mir? Ey? So dumm. Aber oben ist, glaube ich, wirklich jemand. Schon. Ich fahre schnell auf, sorry. So schnell ein bisschen Deckung geben. Drone is ready. Ist im Turm oben, oder? Ich bin jetzt im Turm oben, aber ich sehe glaube nicht. Aber ich sehe nicht alles, ehrlich gesagt. Aber ich würde sagen, es ist clear. Da komm mal im Aufenthalts bei uns rein. Also Turm ist clear. Ich glaube es, ziemlich sicher. Ja, ich vertraue dir mal. Da sehe ich niemanden im Raum. Aber ob oben jemand ist, weiss ich nicht. Mein Ziel wäre da die Wand mal aufzumachen. Du bist der Thermite, ich komme mal. Einfach mal. Mach jetzt zu. Da. Ja, da draussen ist irgendwo einer. Fucking Capcan. Da draussen ist irgendwo einer. Nice! OpFor last stop standing. Oh, Nice, Schorsch. Jetzt müssen wir schnell weg. Mission successful. Good job. Was haben wir jetzt gewonnen? Ja, Selina hat aufgeräumt. Das ist die erste Runde. Sie haben jetzt drei Runden mit der gespielt. Boom. Boom. Selina Kitty. Ich will mal schauen, ob die streamt. Vielleicht streamt sie nackt. Das finde ich aber nicht. Schade. Random heisst sie anders. Nicht einmal ein Päckchen. Oh, ich habe eins bekommen. What the fuck? Wann habe ich eins bekommen? Das Kind heisst Oh Hamburgers. Eigentlich sollte der Puls auch so eine Maske haben wie der Bandit. Oder der Mute. Ja, damit okay. man sie. Ja. Aha, ja, das Puls stimmt. solltest du eigentlich eh einen Sack über den Kopf stellen. Einfach auch so einen Sack. So tief- Das Kind würde ich auch kaufen, wenn's so eine Tüte, genau. So Einkaufstüte. Geil. So läuft er dann um. So. Siehst du ihn von weitem. Haben wir Brokkoli? Oh, Secure the Brokkoli room. gelesen. We need to protect the biohazard container. Op 4 drone located the biohazard container. Reloading, cover me. Oh, Ja. muss ich aber zumachen? Ja. Down to 10 seconds. Down to 5 seconds. Op 4 drone has located the biohazard container. Hm. Da, jetzt wird es ein bisschen warm. Der Ventilator ist kaputt. Ja. Ui, da oben ist ja offen, du. Ja, dort habe ich gerade einen abgeschossen. Nice. Oh, nochmal einen, Alter. Fuck. Ist der Wo schnell ist gewesen. Der hat jetzt irgendwie drei Leute. Von dem Fenster oben. Er will aufmachen. Im Fenster unten war auch einer gewesen. Oh nein, er hat nur aufgemacht. Das ist Oh! Ja, Fenster. Platz. Ah, Ich bin schon lange tot. All friendlies have been neutralized. Ist es Blitz gewesen? Ist es ein Fuse gewesen? Ja, ist Blitz. Blitz ist. Ah, ich hasse Blitz. Das ist abartig, ja. Das sollte das einfach Ich rauspatchen. finde das hure Pistöleli, das sollte einfach ungenau werden auf weite Distanz. Das ist so unrealistisch, da schiessest du irgendwie durch die halbe Map durch mit dem Pistöleli und ein Ja. Schuss und dann bist du weg. Es ist recht straub. Anscheinend streut so hure das Ding. Nein, das stimmt doch nicht. Ich habe auch gedacht, das ist so. Irgendeiner auf YouTube hat es getestet. Und das ist hure random. Es ist wirklich. Ja, das nimmt mich aber Wunder, das habe ich noch nie gesehen. Streuen das Pistöleli. You need to locate the biohazard container. Recoil hast du auch nicht die Pistolen, das finde ich auch so blöd. Kannst du einfach draufheben. Immer und immer wieder schiessen, das ist... Good work. The biohazard container has been located. Nicht. Weniger. Oh, haben sie meine Drohne wirklich gesehen? 10 seconds to go. Insertion in 5 seconds. Posmo. Biohazard container located. Proceed to its location. Ja, hast fast kein Recoil mehr. Genau. Ich glaube, jetzt ist es klar. ist das? Terminator? Mhm. Okay. Nice. Das kleine Räumchen da ist frei, der Ventilation Room. Ela ist aber dort bei der Markierung. What the fuck? Hey Mann. Sie ist gerade reingesägt und du hast gesagt, es ist frei. Und sie ist bei der Markierung, in dem Moment ist sie am Führersäckeln, sie als Fest. Raus. Die wollen Spiel. Dumme Leischen. Ah! Wo ist der Mann? Hast du es auf deinen Granatkill auch gesehen? Schon ein bisschen. Oh mein Gott. Jetzt kommt er gerade mal schauen. Nein! Nice. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh! Der Blue Beast! Leischen war gar nicht verletzt, das war ein anderer. Musst du mal dem Blue Beast zuschauen, das ist unglaublich. Und der killt noch jemanden. Hat noch einen Kill gemacht. Das habe ich noch nie. Das... Ja, soll mal die Kamera aushacken? Sagt er das Handy, ja. Leck doch mir, jetzt musst du da schauen. Keine gescheiten Kameras. Besser. Was war das gewesen? Ist ja jetzt wirklich durchgelaufen. Geil. Leischen fahren wahrscheinlich überall. Hostile activity neutralized. Oh. Stop securing the container. Down to one friendly. Hostile activity neutralized the threat. Op 4 eliminated. Wir haben es nicht gesehen? Hm. Ja. Ja, genau. Gut, Ja, genau. er müssen im Raum sein, von dem her. Ja. Entweder das. Gescheit überlegt. Ja. Oder einfach Glück gehabt. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Op 4 located the biohazard container. Seconds left. 5 seconds. Deploying jammer. Op 4 has located the biohazard container. Setting needle. Loaded mag! Irgendjemand rusht. Mehrere sogar. Ah, ich habe ihn angeschossen. Aha, was sind sie da? Ja. Ich habe ihn angeschossen, ich weiß nicht, ob er weiter... Ist da das Fenster aufgegangen? Sensor activated. Planting the toxins. Scheiße, ich bin jetzt gerade ein bisschen am Arsch. Da bin ich auch am Arsch, wenn ich kenne. Sie kommen da, von da. Von da. They will be attempting to secure the container. Boah, von beides! Op 4 is securing the biohazard container. Hat jemand Protect the C4? biohazard container. Wo sind Hintere sie? rühren. Links und rechts, beide Seiten. Aha, da sind sie auch drin. Fuck. Mhm. Friendly, last operator standing. Mission Watch mich failed. verarschen. All friendlies Beide have been in die neutralized. scheiß Falle reingesäckelt. Oh, wirklich gut positioniert. Ja, du. Easy. Mhm. Der wirklich das gleiche Bild wie ich, oder ist das ein Bug gewesen? Hat einer das gleiche Bild wie du? Ja, oder dann ist es ein Bug gewesen. Das wär Mhm, schlecht das passiert mir auch. Okay. Ja. Mhm. Schon früher hat es doch einmal den Bug gegeben, dass alle gleich geheissen haben. Schon. Mhm. Weiss ich gar nicht. Dann haben wir irgendwie einmal haben wir so eine Runde gehabt, da haben alle genau gleich ja, geheissen. stimmt, ja. Dann haben wir halt gedacht so, Chalet. Kalle. Mhm. Dann nehme ich mal wieder. Kapital. Kapital. Also das Dächli auf dem Mann ist das Ah. Das Kapital. So voll übertrieben. Locate the biohazard container. Wer ist das überhaupt? Ja, ich Voll bin. nicht so. Ja. Good work. The biohazard container Ich has habe auch irgendetwas geschrieben. So. Als wäre er irgend so ein hure berühmter. Ah, du hast das geschrieben? Ja. Als wäre es ein berühmter Sieg. Mhm. Dann ist 10 seconds before insertion. Okay. 5 seconds to go. Biohazard container located. Proceed to its location. Also sie haben Doc. Scheiße. Gehen wir gerade raus. Gehen wir gerade raus. Da wird noch. Irgendeiner ist oben unterwegs, glaub der Sie haben linke. ein Mira-Fenster. He? Ah, es ist kaputt. Nice. Du hörst da im Stegenhaus irgendwie. Ja. Ja, genau. Ich war hinter der Mauer, Mann. Ui. Die Wollte uns doch verarschen, Mann. Ist das... Aha, wer ist das gewesen? Drone activated. Drone spinning up. Wow, so wieder Interrogation, oh nein. Reloading! Cover me! Nice! Oh! Das war Caveira. Ich glaube es, ja. Nein, scheiß Lesion. Oh Gott, Mira. Mira ist so blöd. Oh. Ach, Moment. Da ist Caveira vorher abgegangen. Wo ist der Leischen? Der macht mir ein bisschen Angst. Ja, der Leischen verarscht mich jetzt, da geht mal schauen. Vorher war er da im Stegenhaus, links von dir. Ich kann es jetzt nicht mehr. Der Vigo ist noch unten beim Objective. Ich sehe ihn nicht, aber... Ja, jetzt sehe ich ihn. Die Kamera vor dir. Wir müssen jetzt weiss, wie dass ich da reinkomme. What? Gucken. Wo ist er, Mann? Hat er mich ver... Wo ist er? Oh, nicht schauen, nicht schauen. Nicht schauen, nicht schauen. Nein, nein. Ich hab die Augen zu. Oh mein Gott. Easy. Kapital ist eigentlich nicht schlecht. Ja, ich habe eigentlich auch immer noch gerne gespielt. Und jetzt, wo die Waffe ein bisschen stärker ist, ist er sicher besser, ja. Mhm. Aber eben, ich töpfe halt nicht. Secure the room. We need to protect the Secure the room. biohazard container. Activate jammer. Op 4 drone located the biohazard container. This will be fun. Nur eine Drohnenpest da. Nein, jetzt kann man das nicht mehr hin. 10 seconds remaining. Floor reinforced! No time to waste. 5 seconds and counting. Op 4 has located the biohazard container. Jammer ready. Oh shit. Keine Verstärkungen mehr. Nein. Easy, Mann. Heartbeat sensor deployed. Ja. Einer ist da. Er hat den Störer abgeknallt. Jetzt ist er genau in der Mitte. Du musst eigentlich weg, wenn wir dann... Ja. Jetzt ist er rechts, er ist am Boden. Ja, und sehr wahrscheinlich wird er durch das Drohnenloch. Nice, abknallen. Hoffentlich schiesst er keiner mehr. So hat's geläutet, und ich bin ja beim Jam. Er wartet sicher auf den Thatcher, aber er hat keinen. Ja. Ist er immer noch da? Ja, er ist immer noch da. Jetzt geht er links, links, jetzt geht er weg. Okay. Ja, jetzt kommt ein anderer. Zwei. Autsch. Shit, ich bin fast tot, ey. Nein, ich hab's nicht geschafft. Sorry, weg. Der Wichser hat mich fast gekillt, Mann. Überall bei uns ist einer. Das gehört. Ja. OpFor is securing the container. Ui. Von woher? Da vom Snowmobil. Nein! Biohazard container securing pod. Take out the hostage. Prevent further access to the biohazard container. Nein, C4, wer hat C4 gerührt? Blind. Ich auch. Hinter vom Raum. Aber er ist recht low. Ah. Oh, nice, nice try. Oh, jetzt haben sie uns nicht. Nice. Ja, fast eigentlich, ja. Fast. Heute ist, glaube ich, ein Glas da. Das hören wir gern. Ja. Ja, so früher, als Eddie den Glas gespielt hat. Mhm. Ich vermisse ihn ehrlich gesagt auch. Ich kann mit dem so nicht spielen, es ist so schlimm. Find the biohazard container location. Garage. Oh, scheiße. Garage? Keine Thermite. Ja, ich kann mir. Oh, man keine Thermite. Dafür ein Glas. Easy. Well done. Biohazard container located. 10 seconds to insertion. 5 seconds before insertion. Proceed to the biohazard container and secure it. Ui. Ja. Zu der Bar. Einer ist oben, Achtung, ist markiert. Ist er immer noch oben? Ja. Ja, er ist immer noch oben. Ist markiert. Ist der Vigo gesehen? Nicht. Jetzt weiss ich nicht, was er macht. Ich glaube, er geht bei der anderen Treppe durch. Scheiße, Mirrorfleisch. Das verarscht mich jetzt gerade nicht. Wo ist das überhaupt? Wow, oh, von oben, von oben. Shit. Ja, überhaupt nicht überleiten. Nein, jetzt haben sie mich verarscht, die Wichsers. Ist einer der Dropper runtergekommen. Ist immer noch einen oben? Ich weiß es nicht. Ich sehe nichts. Friendly, last operator standing. Ja, einer ist oben. Er kommt jetzt, glaube ich, von den Stegen oder zum Dropper, ich bin nicht sicher. Dropper. Ja, es kommt einer von der Bar, vom Bar. Ist die Bar, jetzt kommt er von der Tür vor. Es kommt Ela, kommt jetzt auch zu der... Ela kommt jetzt zu der Bar. Nice, Mann! Nice! Fuck, das wollte ich sehen, Mann! Da muss speichern! Das ist ein bisschen krass. Alter! Verdammt. Und der letzte sicher beim Dings. Das ist der Chunka, der ist eh beim Ding. Beim Objective. Gehst mal mit der Drohne voraus, dann kann ich dir sagen, wo er genau ist. Ach, mein Herz, hey, mein Herz. Okay. Oh shit, wo ist das? Wo ist das? Das ist genau ja, dort, wo wir uns immer verstecken, wenn sie die Tür aufmachen. Ich weiss nicht, was es ist. Ist da unten? Aha, von da oben meinst du? Nein, nein, ist auf der anderen Seite, ich glaube. Shit. Alter! Oh, nice, Alter! Mann. Oh. Good job! Thanks. Scheiße, Mann. Oh mein Gott, das ist recht aufgeräumt. Oh. Ja, hast du es gemacht? Ich weiß es nicht im Fall. Ich weiß es wirklich nicht. Die drei hast du verdammt geil gekillt. Der vierte, also vier hast du sicher gekillt. Ja, vier hast du sicher. Der Pistolenkill, der sicher. Der ist zu viel, ja. Der würde mich auch wieder verdammt aufregen. Ja. Da würde er schon fast gerade reporten. Oh. Barricade the room. We need to protect the biohazard. Ja, Messi, du. Du bist runtergegangen. What the fuck, dude? Geil. Idioten. Was kannst du da verstärken? Ja, das würde ich nicht geben. Ja, halt. 10 seconds to insertion. 5 seconds. New camera feed up and running. Op 4 has failed to find the biohazard container. Ja, das war. No charge released. Niemand läuft da raus. Wieso hat er den Dropper aufgemacht? Telefon. Some fucking asshole keeps calling my phone. Mit per Soundboard. Das ist wirklich gut, oder? Okay. Oh, vom Küchenfenster. Oh ja. What the fuck, hat er uns alle gekillt jetzt? Ich laufe gerade noch rein, ich meine. Vor Schock. Oh, der hat gar nicht gesehen. Weißt du was? Ich hau ab. See ya! What shit, da unten ist auch noch einer! Geil. Was macht der da Ja, unten? das ist sicher, das war der, der am Küchenfenster war, ist 100 Pro. Nein, nein, ist nicht. Ah, shit, ey. Der ist ja gerade bei dem Eingang oben. Ja, stimmt. Nicht gut. So, Deckel drauf machen. Das hure Fenster doch. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Ready to activate. Drone has found the biohazard container. Da trifft die hure Drohne nicht! Seconds. No time to waste. 5 seconds to insertion. Activate the jammer. Op 4 has located the biohazard container. Nicht das gesehen, oder? Ja, sind wir gesehen. Ja, genau. Ist ein Rush, Hä? Ein Russian, oder was? Ja, er hat nur schnell einmal reingeschlagen und einmal geschossen. Das kommen alle von dieser Seite. Tatsächlich. Einen habe ich gefunden. Jetzt hat er Boah! Bin ich verschrocken, ey. Oh. Oh nein, ich werde getrackt, Alter. Jetzt geht, wenn ich am Roamen bin. Ist das Twitch-Drohne? Das volle Programm mit der Treue. Twitch-Drohne, Telefon. Es wird noch tracked. Op 4 is securing the biohazard container. Intervene Und jetzt kannst immediately. du noch aufräumen zum Schluss. Ja. Das ist doch mal etwas. Achtung! Oh, zu viel! Scheiße! Zu viel! All friendlies were eliminated. Leck mir! Schade! Tja. Heartbreaking Defeat. Tja, jetzt muss ein Jockey trinken an dem. Schon wieder Server weg. Es läuft. Schon. Ja. Jetzt müssen wir wieder einladen. Swisscom irgendwie wieder etwas gemacht. Ja. Aber du bist noch nicht online. Ist das richtig? Ich sehe dich noch nicht. Nein. Mhm. Sind da. Bindungsaufbau. Oh nein. Jetzt soll ich den Schock trinken. Ja, ich muss glaube neu starten. Schön. Was passiert nicht? Verbindung aufbauen. Gehe ich ein bisschen in den Shop schauen. What? Kann das sein? Jetzt kann ich nicht mal mehr speichern. Das ist, glaube ich, etwas mit dem Spiel nicht mehr gut. Das Spiel ist kaputt. Kaputt! Kapital hat's kaputt gemacht. Geil. Kapital. Weapon Skins, jetzt muss ich da. Das Geile finden. Lesbe Valkyrie. Lesbe Valkyrie. Die würde ich vielleicht noch haben. Hässliche Skins. Ah, Universal. Aha, da. Das Verchromte finde ich trotzdem nicht. Jetzt schau ich schnell. Kannst du mal suchen? George hat es schon nicht gefunden. Ah, die hat es jetzt gefunden. Leck du mir 90.000. Ja. Fuck off, ey. 90.000. Sind die noch. Die sicher sind ja nicht ganz benutzt. Aber es. Das ist Diamond Skin heisst der. Mhm. Dings, ich habe mir einen Skin gekauft für Dash, da habe ich 9000 Stutz gezahlt. Und ich hatte 32.000 gehabt und dann hat es mir das abgezogen, dann habe ich normalerweise noch 24 gehabt. Und jetzt habe ich wieder 32.000 drauf. Scheint es jetzt nicht abgezogen. What? Das geht auch nicht im Moment. Okay, aha, okay, jetzt habe ich gekauft. Vielleicht kannst du jetzt noch ein bisschen einkaufen mit dem Geld, das du nicht hast. Du kannst es nicht ausgeben, ja. Ja, theoretisch könnte ich jetzt einkaufen. Kannst Bitcoins kaufen. Ist endlich der Kurs. Ja, schau schnell. Bitcoin-Kurs? Ja, allgemein. Das ist wieder 8250. Das kann nicht sein. Oh, hey, mein Portfolio. Hey, es geht ab. Ja, bei mir ist es einmal auf 174 Franken, jetzt ist es wieder auf 253. Also Ethereum steigt weiter. Schon 835 Stutz. Oh, what the fuck, Ripple ist recht am Abgehen gerade. Gut, Ethereum ist auch am Abgehen. Das ist alles am Abgehen. Das ist gut. Das ist anscheinend wegen dem chinesischen Neujahr, das jetzt vorbei ist. Okay. Also das ist so eine These. Das ist schon bei denen wie so Weihnachten und dann gibt es Geschenke und so. Und dann viele müssen ihre Bitcoins und so in Echtgeld umwandeln. Und dann gibt es verkauft und jetzt, was vorbei ist, sind sie will ich wieder investieren. Bitcoin ist am Kommen, 8200, ja, stimmt. Also wenn der Ripple mal auf 1000 Stutz ist, dann komme ich dann nicht mehr arbeiten. Ehrlich? Wenn der Sia-Coin mal auf 1000 Stutz ist, dann bin ich auch mal ein Weile weg. Shit, wie viel hast du von denen? Ja, irgendwie zählt es nicht weiter. Bei 77 ist es hängen geblieben, aber ich muss mal schauen. Also vom Minen her? Ja. Okay. Also es läuft zwar, das ja, bei mir hat es... Ich habe im Fall auf Pascal gewechselt, weil ich habe das Gefühl, das lohnt sich mehr. Ich wollte einfach zuerst die 500 Sia-Coins machen, weil dann hast du wenigstens eine Auszahlung, aber jetzt geht es irgendwie nicht mehr. Also bei mir ist Sia ist nichts mehr gegangen plötzlich, wirklich nichts mehr. Echt null gehabt, null, nicht mehr die ganze Zeit. Also auch null Hashrate und so? Nein, das hat schon geklappt, aber es hat mir wirklich nichts mehr gezählt auf Nanopool. Was war das Nanopool gewesen? Ja, Nanopool. Mir zeigt es einfach, es bleibt jetzt stehen bei 77 seit etwa einer Woche. Ja, das ist eben, ich weiss nicht, ob da einfach falsch ist, ob es das nicht berechnet. Oder ob da irgendwie verloren geht. Ich weiss es wirklich nicht. Darum habe ich nachher auf Pascal gewechselt, dachte ich, komm. 5 seconds. Mach ich den Fall auch. Hostage in sight. Viel mehr. Ja. Oh, der berühmte Balkon, hä? Starting shock drone. Caveira ist da irgendwo. Ich höre jemanden. Ja, Ich bin gespottet, fuck. Archivräumchen da. Gerade reingekommen. Oder wenn dann noch gerade links da am besten. Target located. Basement. Und oben ist der Dings. Dropper off. Also ich habe ihn gesehen, da in das Räumchen reingekommen. Ja, ich glaube, er ist weiter gesäckelt. Okay. Aber ich teste es mal. Ja, er ist weg. Kann ich da Okay. nicht drauf? Oh, der ist wieder Stegen unten. Time to make a new door. Jetzt hat er C4 mehr Ja, her. ich rühre eine Granate, Achtung. Ja. Er ist nicht, ich glaub, nicht mehr dort. Achtung, mach da schnell ein Loch. Oh, jetzt hat er fast Geisel abgeknallt. Oh. Oh mein Gott. Sie haben Puls. Weiß nicht, ob. Ist jemand oben? Ich glaube nicht. Der hure Scheiß Eco-Drone. Ja! Hat's wirklich einen Ja, der Puls hat mich gesehen. Ich hab's gewusst, ich hab's dein Gerät gehört, ey. Scheisse. Wo sind die Siechen eigentlich? Eigentlich die meisten sind unten. Siehst du Ja. einfach nicht. Cluster charge deployed. Some serious drywall work coming up. Cover me! Reloading! Nein, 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 nein. Market. Where? From where? Ich kann es doch nicht markieren. Puls killt die sie wahrscheinlich jetzt gerade. Nice. Ach, ich hab's gewusst, Mann. Ich hab's gewusst und ich hab nicht geschaut. Op 4 last stop standing. So, noch einer. 15 seconds left. Goblin. Nice, Mann! Nice, nice. Was für ein Timing, Mann! Das ist jetzt gutes Timing. Das soll noch ein bisschen tanzen und nachher eine reinboxen. Nice. Gut. Gut, gut. Sind wir vielleicht unten? Oh. Fortify the room. You need to keep the hostage secure. Oh Mann, was da? Hure Kap kann ich nicht warten. Stellen wegen dem Idioten. Ey. Egal. Also, was 10 ist seconds eigentlich? left. Hostage location compromised. 5 seconds. Op 4 has eyes on the hostage. Jammer ready to activate. Here's a forgive me not. sind welche. Irgendwo von unten ist ein Minus gelistet. Oder ist es vom Aufgegangen? Oh, shit, Mann. Ausgerechnet jetzt, hey. Von wo? Ah, doch. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Nein. Oh, sorry. Fuck. Wo ist der Wichser? Aha. Er ist drin. Ist er drin? Ja. Ich schaue Visa auf. Es kommt ein Twitch-Drohne zu Fahrt, macht uns gerne meine Kamera kaputt. Oh, Interrogation kommt. You have entered an enemy-controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Fall back. Können wir nochmal eine Interrogation haben? Das ist, glaube ich, dran. Wow. Last stop standing. Das ist jetzt auch ein Kill gewesen. Friendly's victorious. Oh, das C4, hä? Hat er nicht erwartet. Und der ist schon gut. Mhm. Weiß ich Caveira, hä? Ja, er hat einen Goldskin, hä? Hast du das gesehen? Ja, Diamant. Da würde ich auch tippen. Ja, Caveira habe ich schon lange nicht mehr gespielt. Das reizt mich immer noch recht. Oh, apropos Caveira. Glass. Ich habe ja eigentlich gesagt, das ist ein Glass da. Oder? Ja, wenn du ihn nicht nimmst. Ich hoffe, ich kann ihn spielen wieder. Und ich hoffe, sie sind nicht unten. Und beim unteren Platz. Ja, gut. Das läuft. Ja, die sollten rauskicken. Ich lasse mal die Soundboard noch. So geil. To recover the hostage. Ja, gehört, es geht noch nicht. Ja, schon. Ja, Server. Oh mein Gott, ey. Hostage located. Ja, komm, Springer ins Gesicht rein. 5 seconds. Hostage in sight. Shotgun going live. Tossing a flashbang. Drone's ready. Ich wollte aber schon vom Dings kommen. Der Garage. Ist oben ist wieder der Drop drauf. Muss schnell schauen. Ich sehe gerade beim Drop niemand, aber ich höre irgendjemanden. Oben. Kann ich die Garage aufmachen mit dem Glas? Also, kannst du ein bisschen Löcher drin machen? Also ich sehe irgendwie niemanden, aber es kann sich natürlich schnell ändern. Mach mal den Drop frei, solange ich noch lebe. Frostfallen unter den Arbeits aufpassen, sagt man Frost. Ich komme zu euch wieder. Oh, wird einer interrogated? Mach da schnell auf. Oh, da war schon wieder gerade gewesen, Alter. Er war gerade da gewesen. Jesus. Es hat nur noch ein Frost gekommen. Loading mag. Starting shock drone. Oh, einer ist verletzt. Check your fire. Hostage injured. Hostage injured. Fuck. Nice. Aber da bin ich gewesen, sorry. Da bin ich gewesen. Nice, Eddie. Friendly, last operator Wo ist standing. der? Ja, Ja, dort dort hat er hinten. geschossen. Ja. Oh, no, no. Ah, Friendlies fuck. have been eliminated. Ich nehme nicht mehr den Uhren. Geiseln. Wie hast du Geisel gekriegt? Ja, er ist gerade hinten dran Ja, gewesen, Mann. Ah, ja, dann ist ja easy. Ja, sonst hätte der Geisel gerade einen Kopfschuss verpasst wahrscheinlich. Fuck. Also der Glas ist nicht mehr für mich. Das habe ich mir selber bewiesen. You need to protect the hostage. Secure the room. Shit happens. Ja, ich warte auf ihn, wenn er genau oben dran ist. Oh, sonst nicht, was ich dazu machen. Der Oppers müsste zu. Ja, ich bin dran. Also das ist der wichtigste. Ich mach zuerst den anderen zu, weil der da gerade am Eingang ist. Down to 10 seconds. EDD mounted. Let them come. Floor reinforced! 5 seconds to insertion. Der ist der Pulsi, hä? Hostage location. I'm the secured. Pulse. Beim Eingang zu. Da kannst der du da? schauen. Ist Ja, er der etwa da? steht, ja. Has eyes on the Kann man hostage. wieder C4 Scheiße. Also, Ah, bitte so. Aber ich bin noch unterwegs. easy, easy. Will be Kein Stress. Die sind noch nicht da, sowieso. Du kannst dir selber mal auf ein C4. Ich tue da noch schnell Mute Jammers verteilen. Activate the jammer. Ja, die sind noch nicht, aber... That will slow them. Deploying sensor. A little momentum. Wenn sie in der Nähe sind, kannst du mir's sagen. Jetzt ist ein Dropper aufgegangen. Aber welcher? Aha, der in dem Gang. Oh, jetzt gerade an. Jammer activated. Wieso läutet es jetzt bei mir nicht? Du bist im Mute Jammer gestanden. Auf der anderen Seite von der Wand. Ich sehe niemand oben dran. Okay, ja, Op es 4, ist schon last fast halb operator tot. standing. Du, der macht das. Der räumt eh gerade auf da. Von der Garage. Also kommt Twitch auch irgendwo von dir. Musst schnell ein bisschen Punkte haben. Okay, er ist von der Garage. Und jetzt? Friendlies Jetzt, der Vera hat alle gekillt. Hostiles eliminated. Der hat alle gekillt. Good job. Yeah, boy. Ja, das ist gut. Cavera. Das ist der neue Name, Cavera. Hat der Cavera geschrieben? Ja. So, und jetzt kein Päckchen gibt, mache ich Instant Viral. Komm jetzt. Jetzt eins geben. Nein. Für mich jetzt eins geben. Ja, mach ich auch noch einen. Ja, oh, ist auch schon wieder Zeit. Langsam wieder Zeit. He? Mhm. Mal schauen, was es geht. Diamond Skin. Genau. Bitter, wenn du ihn gekauft hast, irgendwie noch eine Runde später kommt das Geschenk. Der Duplikator bekommst du irgendwie 500 Punkte, weil es ein Duplikat ist. Cool. Skin für Valkyrie und Dings. Blackbeard. Blackbeard, ja, so ein spezielles Skin. Ne? Das ist ein schönes Skin, obwohl es eigentlich ein weißes Päckchen war. Bin zufrieden, bin zufrieden. Nur der Schnauze vom Pulse. Oh. Bombe und im Hund. Und jetzt ist Caveira von den anderen, unser Gegner, hat Nein. lieber noch ein bisschen gewartet. Ey. Fuck. Wir nehmen ihn auseinander. Mhm. Mal schauen. Oh mein Gott, hat der das gleiche Profilbild wie du, Troy? Wer? Der Don Pendejo. Aber er lacht nicht. Das ist voll ernst. Mhm. Don Pendejo. Also, wenn wir den K-Bond killen, haben wir eigentlich schon eine Runde gewonnen. Secure the area. Keep the bombs protected. So, ich denke, also weiss ich. Wieso sind die Puls so sädisch? Okay. Und geht einer raus und dann kommt noch ein Platin-Spieler dazu. Ist geil, ist geil. Ja, easy geil. Gefordert. Ja. Easy geil. Down to 10 seconds. Open this, please. 5 seconds left. Für was? Ja, Op 4 has yet to locate a bomb. Oh shit. Ich habe sie gehört, ich habe sie gehört. Und sie ist genau reingefahren, wo sie du killen. Hey. Nein, machst du. Sie hat dich fast in den Jammer geschlissen. Ja, hat die Lehre abgenommen. Und dann wäre Drohne weggefahren. Wo geht's ab? Op 4 located a bomb. Protect it. Ja, unten beim Haupteingang ist einer. Okay. Du könntest theoretisch, wenn du es schaffst, C4 abrühren. Genau beim Eingang. Ja. Sicher. Also ich habe es schon gemacht. The fuck, man. Ist aber immer noch dort. Op 4 has located a bomb. Also ja, aber das C4 ist explodiert. Ja, das habe ich gehört. Jetzt ist er rübergeladen. So, du kannst sagen. Nein, er ist wieder beim Eingang. Oh, sorry. Wahrscheinlich nicht genau vor dran. Ja, genau. Mhm. Heartbeat sensor deployed. Nitro cell. Scanning. Wo ist er noch bei dir, Eddie? Er ist glaub bei mir, ja. Er läutet die ganze Zeit an. Ja, dort beim Badzimmer hin auf dem Balkon. Ja, einfach rechts. Jetzt hat er reingeflasht. Jetzt. Ich sag dir, wenn er reinläuft. Er hat einfach nur geflasht, also geflasht. Eine Rauchgranate reingeschmissen. Zwei sind unten dran von uns und er ist dort. Zwei sind genau unten dran. Hörst du bei dir immer noch? Hanne! Hanne, der draussen, Hanne. Ja, nice. Zwei sind unten. Genau. Ja, jetzt weiss ich nicht, was sie sind. Okay, aber den müssen wir jetzt irgendwie killen. Ui, der Typ. Wo ist der Mann? Er ist glaub draussen, aber ich bin nicht sicher. Scheiße, ist nicht gut. Oh, der ist bei der Treppe. Er ist nicht draussen, er ist bei der Treppe unten. Keine Chance. One op 4 remaining. Nice. Ja, das ist glaube ich eher. Ah, genau dort! Ah, ja, das ist ja der Wichser gewesen. Ja, das ist eben der Wichser. Oh shit, come on. Ja, ich hätte ihn eh nicht getöpft, das ist sicher eh hure gut. So gut. Wir sind besser. Er nimmt einen Caveira, he? Achtung. Ja, ich habe Granaten dabei. Ah, gut. Mal schauen, ob sie sich fangen. Ich sag gleich mit den gezogenen Granaten um. Ist mir scheissegal. Need to use your drone to locate a bomb. Der eine Twitch-Schuss, den man da immer sieht, verrissen, gell? Mm. Obwohl man keinen Twitch hat. Unten. Beim Unterplatz. Drone has located a bomb. Beide Junge. Ja. Ja. Nein, nein, so, doch Nein. Beide, ja. Garage und Fitnessraum. Insertion in 10 seconds. Oh, Caveira haben sie aber nicht, hä? 5 seconds to insertion. Er ist Ela. The diffuser has been secured. Proceed to bomb's location and defuse it. Der will es wissen, hä? Ich droppe schnell den Diffuser, weil ich bin schon Drohne, ich muss schauen. Also ein Garage-Ding ist nicht verstärkt. Kannst du da schnell aufschlagen? Jetzt ist es verstärkt, er war gerade dran gewesen. Nein! Hibana? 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 Hibana! Hibana, can you come here? What the? Wo war der gewesen? Er ist da oben rausgekommen. Going in! Got the lock on Tango's kitchen. Ist offen? Ja. Mhm. Drone activated. Einer ist hinter dieser Garage-Ding. Hinter dem Tor. Schässel. Haben wir keinen Raucher noch? Oben einer, schnell. Der Linie, du kannst planten. Was willst du machen? Rauchen? Ja. Ja, das können wir machen, aber ich weiss wahrscheinlich genau, wo wir hinschiessen. Nice! Oh, wow! Nice. Oh, wieder irgendjemand. Hä? Bleiben noch ein bisschen da. Von oben hat es hingekriegt. Entschärft. Noch nicht in dem Fall. Ich hab den gar nicht gesehen. Oh, der andere ist. Oh, der alte Typ. Was macht er? Wer bin ich da? Was macht der andere? Oh. Hey, Eddie, nice. Du gehst verdammt nachher. Hast du das Eis gemacht? Nein, glaub nicht. Leckt mir am Arsch. Aber der Plant ist und das Malz und so. Das war nice. Gute Aktion. Ja, eben, wenn du kein Bond killst, dann haben sie keine Chance mehr. Genau das gleiche wie bei uns. Wenn du treu stirbst, haben wir verloren. Ja, genau. Da kann niemand mehr Kills klauen. Ja, genau. Schon wieder da. Zwischen den Zungen. Ich bin eigentlich nicht so Fan von dem. Aha, ja, irgendetwas hat da die Mira vor anscheinend. 10 seconds left. 5 seconds and counting. Increased surveillance on bombs. Op 4 has a diffuser. Tu es. A bomb has been located by Op 4. Scanning. Also einer ist beim Fenster, gerade bei der Bombe B. Richtung Westen. Und das ist er runter. Okay. Was? Nein, nein, ey. Oh. Ja, warte schnell, ich will schauen. Ja, das ist so ein blöder. Mit dem berühmten Fenster oben, wo. Ist der Glas, Achtung. Bei dem. Richtung Norden. Ja, genau, Richtung Norden, schnell. Der Glas. Nein, genau. Kabon, das ist verdammt gut. Der macht einen verdammten Lean-Move, wenn du auf ihn schiessest. Wo schiesst er sich, Mann? Nice. Ich glaube, da ist irgendwas dran. Nice. Ist der Kabon tot? Nein, immer noch nicht. Aber ich habe ihn recht angeschossen, falls das hilft. Der soll. One friendly operator remaining. So. Stairs. Ja, die geradeaus. Aber rechts Ah nein, auch. jetzt. Oh, One Nice. op 4 remaining. was haben wir noch? Nicht keine einzige Kamera, nur nicht das. Der All Wichser! friendlies were eliminated. Shit. Mission failure. Der ist sackenstark, Mann. Genau, Oder genau. das, dass ich dort bin, ne? Aber sorry. Wie kannst du das dir Ja, der hat ja erklären? gesehen, dass sein Kollege vorher gestorben ist, dort wahrscheinlich. Stimmt, ja. Hab ich vergessen. Ich kann ihn schon wollen reporten. Nein, das ist wirklich einfach gut. Ja, Platte. Ja, wieso spielt der Casual? Nichts Gescheites zu tun. Freitagabend. Need to use your drone to locate a bomb. Drone has located a bomb. Wieder unten, ja. Ja, ich bin dann so. Be advised your drone has located a bomb. What? 10 seconds before insertion. Nein! 5 Sieht er seconds. nach außen, auch wenn er in der Vorbereitungsphase ist. The defuser has been Ja, recovered. nach außen? You found a bomb. Ja. Make your way to its location. Ich glaube, es ist recht rot. Eben, das 20. verstehe ich nicht. Der hure Cabron, der kommt, hä? Nein, kommt nicht. Der Cabron. Der Cabron, Cabron. Patron. Dort fast ein bisschen. Also, der Doc ist der Cabron. Der Dog ist noch jetzt der Cabron. Drone spinning up. Kap kann fallen, ne? Aufpassen. Ja, genau! Okay, Jungs. Wie die das machen, dann das Glück. Eine halbe Sekunde und sie schauen mich an, das geht gar nicht. Jumpen aus dem Fenster, halbe Sekunde sehen sie mich. Das muss so schnell gehen, die Reaktion. Wir sind eh da oben und ich werde jetzt gekillt von oben. Nicht, das fehlt. Söhne, Söhne. Er ist für fucking verletzt, Mann. Wer ist verletzt? Boah. Siech, ey. Jetzt ist der Carbon da. You must recover the defuser. Ich weiß nicht, was macht ihr euch? Keine Ahnung, kein Plan. Friendly, last operator standing. Nice. Nein! Mit 9 HP. Shit, Mann. Bin tot. Easy. Genau, Cabron die ist auch Legion tot. fallen. Die Legion fallen wird. Jetzt, ja. Musst du jetzt schauen. Genau beim. Er hat. Oh! Das andere Fenster. Das andere Fenster, ja. Hoffentlich bereut es das nicht. Ah! Das ist aber Ich hab ihn gerade nice gesehen. try, hey, Alter, nice try. Ja, der hat auch nur noch. Ja, der hat den Vorteil gehabt. Schade. Aber ich habe keine Bombe doch noch eine steht. Kann ich beruhigt gehen schlafen. Ja, ich habe zwar kein Päckchen, aber ich kann gleich gut schlafen. Vielleicht bekommen wir noch eins. Ah, bekomme ich noch eins? Ja, jetzt kaum, oder? Aha, ja, stimmt. Fuck. Sonst hast du irgendwie gecheatet. Ja. Ja, gut. Ja, gut. Eddie. Ja, was? Ja, gut. Fertig für heute, oder was? Haben wir es gesehen, oder? Nein, wenn ihr jetzt aufhören? Ja. Ist schon erst. Ist nicht mal 4. Ja, du, wir werden alt, weißt du? Verdammt. Wir werden alt und im Twitch-Stream 0 Zuschauer, weißt du? Das ist so. Das kann nicht sein. Das Leben wird nur schlechter, wenn wir älter werden. Alles wird schlechter. Okay, wollen wir noch ein bisschen Miscreated spielen? Liebe Zuschauer, ich gehe jetzt schlafen. Ah, ich bin Miscreated. Hey. Ja, morgen spiele ich dann mit dem Roger, weil ich Echo. Schon. Gut. Easy. Dann der streamen? Nein. Ja. Schade. Ja, Eddie, was machen wir? Was ist morgen? Samstag, also ich habe morgen Gäste. Oh. Die kommen am 6 Uhr, aber spätestens 10 Uhr sind sie weg. Ja, du. Easy, mal schauen. Spontan. Sea of Thieves wieder. Sea of Thieves, Mann. Ich hab gemeint, hast du zurückgegeben? Ja, aber ich kann sie trotzdem nicht spielen. Hm? Ich warte, ich kaufe mir sie wahrscheinlich dann, wenn es ein bisschen günstiger wird. Nein, ich kann es auch zurückgeben. Oh, du hast es auch zurückgegeben? Mhm. Ja, 70 finde ich recht Hammer, aber das ist halt Microsoft. Das ist so ein 15-Franken-Spiel, das habe ich bis jetzt gesehen. Ja, aber weißt du, hast du auf Xbox und auf Windows, Mann. Ja, hey, das ist du aber hast schon. Zwei Games sozusagen. Das ist ein Argument. Ja, das ist ein mega Argument. Ja. Und du kannst auch, wenn du Benutzernamen willst, ändern, kostet es nur 10 Franken. Ja. Ja, gut. Ja, gut. Dann würde ich sagen, bis morgen. Ja. Dann wir sicher im Teamspeak mit dem Roger. Ja, das ist noch nicht sicher. Aber könnte sein. Schauen wir spontan. Ja. Mhm. Also gut. In dem Fall bis morgen, liebe Zuschauer, danke fürs Zuschauen und ade. Ade.